beim riechen. das helle pülliken ist ein mildes und süffiges hellbier mit besonderem charakter. äh? baurei feldins. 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 einpacken, auspacken, anpacken, eingießen und dann ankicken. was? mal sehen was die leber sagt. prost. ja es ist wirklich sehr leicht schippig. da ist es nämlich nur 0,33. aber das kannst du dir gönnen. wirklich ohne scheiß. gut. wenn du wenigstens warte nehmen sollst, nimmst du palicken, machst nichts falsch. silber, aber oberstes silber.